Joggen ist die schlimmste Sportart auf der ganzen Welt. Fürs Gewissen, ne? Komm Schweinehund, wir gehen joggen. Bleib mir am Arsch. Der Alfons, der schaut sich die obschreckbrüdelnd auf die Zigarettenbackerlo und sagt, hey, so eine gesunde Lunge hätt ich auch gern. Komm schon, Tanja, richtig reinspreißen. Der Franke, der rollendes R, sprich der war ich, h des D, er lallendes L. Gibt's jemanden im Saal, der kein Fleisch isst? Kann er den Arm noch heben? Ihr kennt's ja das, oder? Wenn's nach zehn Jahren mal wieder so ein Sprungseil in die Hand nimmst, so. Na, der Fotzen ist ja nimmer aufgestanden, das sag ich dir. Ich mein, das Münchner Nachtleben ist auch nicht schlecht, aber irgendwo steht halt doch immer der Ludwig Maximilian Leopold von der CSU mit seinem Trachtenjanker dazwischen, oder? Oh, hier in München muss man immer eine Stunde mehr reinrechnen.